Ist halt Regen heute. Was erwartest du auch im deutschen Sommer, nicht? Die Zustände in unserem im Untergang befindlichen einzigen Deutschland, heute ist es ja schon mehr Asylandia als Made in Germany, die Zustände sind kaum zu ertragen. Eine Arbeitsstunde in der Werkstatt, dafür konntest du vor 10 Jahren noch ein ganzes Auto mit TÜV kaufen. Eine Tüte Strom kostet heute mehr als vor 100 Jahren noch ein ganzes Haus. Und wenn wir schon bei Jahren sind, ein läppisches Jahr kostet heutzutage mehr als vor 150 Jahren eine ganze Lebenszeit. Und alles wegen dieser unsäglichen Politik und ihrem Wahn und Wunsch, ein ganzes Volk dahin zu raffen. Und wenn ich dieses Gekröse schon sehe, da haben wir gerade parlamentarische Sommerpause. Und was ist? Man denkt, man muss diese ganzen Schießbudenfiguren und Backpfeifengesichter von den Grünen mal eine Weile nicht sehen. Oder das Bröckeln von Friedrich Merzens Brandmauer, pardon, faltiger Visage, nicht im Frühstücksfernsehen mitverfolgen müssen. Aber nein, sie drängeln sich uns weiter auf, versauen uns mit ihren gierigen Fratzen den Tag. Aber wenn ich dann unser zartes grünes Hippopotamus-Reh, die voluminöseste, fetthaltigste Versuchung seit es Abführmittel gibt, unsere liebliches Butterfass im Talkfernsehen sehe, ach, da geht mir mein Herz ja auf, jedet mir nicht, verdeibel nicht nochmal. Stehen bleibt mir die Pumpe, weil ich Platzangst kriege, wenn diese grüne Wurst beinahe aus meinem Fernsehgerät quillt, wenn ich aus Versehen was einschalte, wo die mit drin ist. Man merkt es direkt, wenn diese metrische Frästonne auf der Mattscheibe aufprallt, weil sich unterm Fernseher der Fußboden beginnt durchzubiegen. Na Gott sei Dank gibt es jetzt Wegovy, diese Fettwegspritze. Soll ja die Zentner purzeln lassen, das Zeug. Aber bei diesem Klimaklumpen, da reicht eine Spritze gar nicht mehr aus. Da muss die wenigstens einen 5-Liter-Tropf hinter sich herziehen. Die kann gleich Markenbotschafterin werden von der Antifressimpfung. Da hat die in 10 Jahren wenigstens so viel Gewicht runter, dass sie wenigstens die winzige Chance hat, sich hinter ihrem eigenen dummen Geschwätz verstecken zu können. So grün dieses Land auch verschimmelt, ich sehe schwarz, wenn das Wasser sich gelb verfärbt und rot, wenn dieses Zeug mir erklären will, dass der Himmel nicht mehr blau sein darf. Hoffentlich bleiben unsere Demokratievernichter noch eine Weile raus aus dem Fernsehen. Wenigstens am Wochenende. Bitte. Live long and prosper.